Damen und Herren, wir sind auf einem guten Weg. Darf ich jetzt ein bisschen aus der Monitoring-Sicht ein bisschen kritischer durchleuchten, auch das war so gewünscht. Mein Landeshauptmann-Stellvertreter, wir gehen in eine Energiezukunft mit vielen, vielen Unsicherheiten und vielen, vielen Risiken und deshalb wollen wir auch nicht nur Jubelstimmung verbreiten. Dieser Energiemonitoring-Bericht beinhaltet eine Methodik, die ich in den 90er Jahren publiziert habe. Wir ziehen mit den Energiemonitoring-Berichten jedes Jahr einen Strich und bilanzieren, leiten daraus Maßnahmen ab und Projekte und gehen mit diesen Maßnahmen und Projekten in die nächste Periode. Und diese Projekte, die der Landeshauptmann-Stellvertreter erwähnt hat, sind effektive Erkenntnisse aus den Energiemonitoring-Berichten, die wir seit 2009 konsequent betreiben und betreuen. Und wir sind nun in der Lage, anhand von konkreten Zahlen Maßnahmen und Projekte herauszuarbeiten, die uns in die Energiezukunft führen sollen. Um das vielleicht noch ein bisschen zu verbildlichen, welche Baustelle wir hier am Gang haben. Wir haben einen exponentiellen Anstieg des Energiebedarfs bis zum Jahr 2005 gehabt in Tirol. Und seit dem Jahr 2005 sinkt der Energiebedarf kontinuierlich um eben diese 6,1% bis zum Jahr 2013. Und wir haben einen Riesenstück Weg vor uns, den Energiebedarf zu halbieren. Bis 2050, wenn Sie das in Monate umrechnen, dann sind das gerade einmal etwas über 400 Monate. Das ist nicht so weit weg, das 2050. Wir schieben das weit weg. Und wenn wir diese Baustelle anschauen, dann sind in diesen etwas über 400 Monaten 50% des Energiebedarfs zu reduzieren. Beziehungsweise Öl, Kohle und Gas vollständig zu verdrängen. Und dazu braucht es natürlich den Zubau eigener regenerativer Energienutzungen, die wir aus den heimischen Ressourcen ziehen wollen. Und unter dem Motto, die eigenen Ressourcen nutzen, bevor es die anderen tun oder tun müssen, betreiben wir hier diese Ressourcennutzung aus Biomasse, Umweltwärme, Photovoltaik, Wind und Wasserkraft. Und diese Energiequellen sollen in Zukunft 100% des Tiroler Energiebedarfs decken. Hier ein weiteres Bild. Das ist also analog dazu die CO2-Entwicklung in Gleichwerten. Treibhausgase sind natürlich darunter gemeint. Die Treibhausgase werden in CO2-Äquivalente umgerechnet. Deshalb spreche ich von CO2-Reduktion. Auch eine exponentielle Entwicklung und seit dem Jahr 2005 ein Rückgang, der allerdings gegenüber die vom Herrn Landeshauptmann-Stellvertreter erwähnten Ziele zu wenig ist. Das heißt, wir sind mit dem CO2-Ausstoß im Rückstand um 22%. Auf Bundesebene sind wir es um 15% im Rückstand. Das hat zu diesen berühmten Strafzahlungen unter Anführungszeichen geführt des Bundes. Und unser Beitrag ist jetzt aus Tiroler Sicht noch nicht so berühmt wie der Beitrag der Energiebedarfsreduktion, der sich schon zeigen lassen kann, weil wir damit eigentlich eine Energiewende in Tirol schon konstatieren können. Nur warum hat es diesen CO2-Mehrausstoß gegeben? Das hat einfach den Grund darin, dass in den 90er Jahren der Energiebedarf sehr, sehr rapid angestiegen ist und die Bemessungsgrundlage ist 1990 für den CO2-Ausstoß. Nun, der CO2-Ausstoß und die Zielszenarien, das wird uns weiter die nächsten etwas über 400 Monate begleiten. Das heißt letztlich, das CO2 soll gegen Null in Tirol, klar, wenn Öl, Kohle, Gas weg sein sollen, dann soll auch der CO2-Ausstoß gegen Null gehen. Das nächste Ziel, das wir von der EU haben, derzeit 2030, minus 40% gegenüber dem Niveau 1990. Und wenn Sie also hier sehen, wir sind hier auf einem Zielpfad,
der schon auf diese minus 40% hinsteuert, wenn wir das weiterhin fortsetzen können, was wir jetzt seit 2005 an Projekten und Maßnahmen begonnen haben. Ja, ich weiß nicht, ob ich es noch wagen soll, Sie in den Umbau ein bisschen hineinzuführen, was das heißt. Es ist eine riesen Energie- und Ressourcenbaustelle, die wir hier eröffnet haben. Das lässt sich so einfach sagen, 50% Reduktion und etwas an Erneuerbaren dazu bauen, das ist eine Riesenbaustelle. Vielleicht versuche ich es doch, wenn es dann zu komplex wird, kann man ja danach noch fragen. Aber diese Riesenbaustelle heißt, wir haben hier dargestellt, die nicht erneuerbaren Energien, die wir beziehen, die zu diesem Handelsbilanzdefizit führen von 2 Milliarden Euro im Jahr in Tirol. Die sind also vollständig abzubauen und überzuführen in einen kleinen Bereich von Zubau erneuerbarer Ressourcen aus dem eigenen Bereich. Und dieses Szenario heißt nichts anderes, als dass wir uns den Energiebedarf, jeder für sich, die Betriebe, um 80%, mehr als 80% reduzieren müssen. Jeder für sich. Man stelle sich vor, jeder für sich muss 80% von der Energie, die er irgendwo benötigt, im Auto, zu Hause, im Licht, im Komfort, reduzieren, um dieses Szenario einzuhalten oder einhalten zu können. Das heißt, das ist eine Riesen-Challenge. Und dieses Reduktionsszenario, da sind also zwei wesentliche Blöcke drinnen. Das ist die Mobilität, der Verkehr, der etwas mehr als ein Drittel von den treibhausbezogenen Energien ausmacht, und natürlich auch die Wärme, der also diese 2 Drittel von den treibhausbezogenen Energiebedarf ausmacht. So, und diese beiden Blöcke sind nun abzubauen, überzuführen in ein kleines Zubauszenario, im Verhältnis kleines Zubauszenario. Ich habe hier von 10.000 Terajoule, die Zahl wird Ihnen nicht sagen, aber diese 10.000 Terajoule, das sind genauso viel wie diese 2,8 Terawattstunden pro Jahr Wasserkraftzubau, den wir im Regierungsprogramm drinnen haben, mit den bekannten Großkraftwerken, in Diskussion befindlichen Kraftwerken. Das wären in etwa diese 10.000 Terajoule, die wir hier brauchen. Und für den Umbau, der Herr Landeshauptmann hat schon gesagt, ist von zentralem Interesse der Strom. Der Strom, mit dem Strom kann man alles machen. Mit dem Strom kann ich Wärme erzeugen, aus 1 Kilowattstunde Strom kann ich mit Umweltwärme, mit Wärmepumpen 4 Kilowattstunden Wärme machen. Das heißt, mit einem Effizienzfaktor von 1:4, 1 Kilowattstunde, kann ich hier 4 Einheiten Wärme von Öl, Kohle und Gas abbauen. Das heißt, in diesem Innovationsfaktor Strom plus Umweltwärme steckt viel Abbaupotenzial, viel technologisches Abbaupotenzial, Effizienzverbesserungspotenzial. Oder mit Strom kann ich beispielsweise mit 1 Kilowattstunde das 5- bis 6-fachen Kilometer fahren wie mit Öl-gasbetriebenen Fahrzeugen. Das heißt, auch hier, wenn man Elektrofahrzeuge nimmt, dann kann ich mit 1 Kilowattstunde Strom sehr viel Effizienz erreichen. Nur, dass Sie ein Gefühl bekommen, dass das machbar ist, diese Szenarien. Allerdings muss man also jetzt angreifen, jetzt Entscheidungen treffen, die dann in 10 Jahren wirksam werden und dann in eben diesen 400 Monaten dann soweit sind. Ja, dazu haben wir uns auch, ich will Sie nicht weiter plagen über Risiken und so weiter, die da drinnen stecken. Die Risiken bei diesem Zubau, geringen Zubau von 10.000 Terajoule, die sind ebenfalls sehr, sehr groß. Wenn ich nur an die Wasserkraft zum Beispiel denke, wir haben also ein Zubaupotenzial von 2,8 Terawattstunden Wasserkraftzubau aufgelegt im Arbeitsübereinkommen in der nächsten Generation. Und wenn wir jetzt nur die EU-Wasserrahmenrichtlinien und die Folgewirkungen aus dieser Rahmenrichtlinie nehmen, so müssen wir aus heutiger Sicht damit rechnen, dass wir 1,5 Terawattstunden in etwa Reduktion an bestehenden Wasserkraft-Stromerzeugungsanlagen bekommen werden. Das heißt, von den 2,8 Zubau
müssen wir diese 1,5 Terawattstunden abziehen. Das heißt, es bleibt also für dieses Szenario nur mehr die Hälfte aus der Wasserkraft übrig. Und so geht es auch mit den anderen Ressourcennutzungen. Auch dort sind Risiken drinnen. Die Photovoltaik beispielsweise, die wir begrenzt ausbauen können, wenn wir nur Hausdächer belegen. Wenn man dann ins Freiland geht, schneiden wir ganz andere Risikopotenziale an, die also erst diskutiert werden müssen. Oder die Umweltwärmenutzung, die auch nicht risikofrei ist. Man geht ins Grundwasser und Grundwasser ist eine Materie, die bei weitem nicht so gut erkundet, erforscht ist wie die Oberflächengewässer. In jedem Fall, die Aussichten sind gut, die Risiken sind groß, die Challenge ist sehr groß und wir haben vergangenen Donnerstag beispielsweise für eine Frage, die letztes Jahr in dieser Runde gestellt wurde, für den Verkehr für Tirol 5 Wasserstofffahrzeuge und eine Tankstelle bestellt und wollen also auch hier im Bereich der Wasserstoffmobilität, der herannahenden Elektromobilität einen positiven Beitrag dazu stellen und so den Umbau, wie ich es Ihnen gezeigt habe, des Tiroler Energie- und Ressourcensystems mit weiter auf die Beine bringen.